So, heute ist Mittwoch, der 17.04. Ich stehe vor meinem Quad. Das hat jetzt seit 2, 3 Tagen gestanden, ohne bewegt zu werden. Ich schaukel jetzt einfach mal am Handgriff. So, und jetzt setze ich mich drauf. Ja, ich denke mal, das kann man durchaus als Quietschen bezeichnen. Ich habe das jetzt mal aufgenommen zur Dokumentation, damit ich das dann entsprechend auch bei meinem Vertragshändler vorlegen kann. Okay.